Alright, guten Morgen, Lebenswasser. Wie geht Ihnen von jou? Good. Alright, 2 van jullie get dat train, that's good. Hey, mijn naam is Bryan Teichroeb. En ik vreem me bloß graslich so, dat ik kom van jou met jullie zijn. Ik zie hier een jong leraar bij Lebenswasser. Ik had ganz beste vriend in de wereld gehad, waar Gott was krijgt wat mij fehlt. En in 8 jaar 3, krijg in deze stoel, krijg door een meid somewhere. Dan een sowas bij Jugend, red Gott mir in de zeer. De zeer, ik wil dus als mijn kind zijn. En ik heb mich hier groot bekeerd. Een paar maanden later had ik mich krijg hier in deze stoel bij getauft. En van dan aan wist ik dat Gott wil somewhat van mij. Gott wil dat je zal reden. Ik had het ganz klar. En ik bid aan Gott, geef me de gelegenheid om hier te reden. En dan van der dag ik zo, careful what you pray for, wenn Gott wat mir alles antworten. Ik werd een beetje nervös, wanneer het nu opweert. Aber wenn ich ein bisschen nervös war, dann wollte ich bis hier hingucken. Weil hier sind die Jugend in der gleichen Meal. Also, von Jugend weiß ich noch nicht, aber dann wollte ich bis hier hingucken. No, just kidding. Aber ich freue mich bloß so. Ich sehe noch ein Deiner Gottes und das habe ich gelernt, habe ich hier mit Jugend verpredigen. Das ist bloß eine große Ehre. Ich will anfangen mit dem Gebet. So, uns vor den Himmel, wie kommt vor dir? Und wir können, du bist herrlich, du bist groß. Und Gott, ich bete für jeden Mensch, was hier von dir ist. Ich bete, dass du was der Horten aufmerken, zu hören, was du zu sein bist. Ich bete, dass du keine Distraktionen haben, dass du klar kann denken und dass du etwas bewegen. Ich bete für mich, dass du mir was der rechte Wieder bringst, dass das nicht für meine Wieder sein, aber deine. Und ich bete, dass deine Jen wird hier bloß in dieser Stuhl sind. Wir wollen, dass du bist hier. Wir lieben dich, Gott. Und wir beten in den Heiligen Amen. Okay, so, ein paar Jahre 3, wenn ich noch nicht jung war in der Schule, vielleicht im Primero oder Segundo in der Schule, dann haben wir immer die Gelegenheit, wir können beten vor der Multitude. Ein von uns Studenten, wir können dann einmal beten. Und auch von ganz normal an, wir würden beten, Gott, Dankeschön für meine Familie, für meine Husen, für meine Freunde und Dankeschön für mich. Amen. Und nicht mehr fragen, wo, aber sommige können die Ideen als Kopf nennen, dass je Buße einer beten dort, je besser von Christus wirst du, je heiliger wirst du. Und ich weiß nicht, von wo die Idee kommen, aber von der Gebet an so kalt zu werden. Gott, danke für meine Familie, für meine Husen, für meine Amen. Und wir können es nicht mehr verstehen. Ein Tag traf das mich. Und dann dachte ich will das mal wissen, was von feiner Christus ich sehe. Dann war ich beten. So, dann kam dort bei mir, Bryan, kannst du beten? Ja. Dann sag ich bloß, alles, Amen. Ich für alles gebet in ein Wort. So muss ich gebeten, und den Tag für ich el mero, der ganz beste Christ in unserer Klasse. Und da hier ist es vielleicht ein bisschen spussig, aber mehr von uns, wir sind da abgewachsen und wir wollten nachher nicht besser zu beten ist dort. Je besser ist, haben wir von klein an, wie hier von dort, wie dann vielleicht in der Schule, in der Sonntagsschule, aber wir sind gleich bekannt mit dort. Wir wollen gleich, was dort wirklich ist, in einer engen Gemeinschaft mit Gott sein und mit ihm jeder Tag gehen, mit uns vor den Himmel zu verteilen. Und ich glaube, da sind 2 große Ursachen, woran wir nicht beten. Und der erste ist, wir glauben, Gott wird tun, was immer Gott wird tun, aber gleich ist, beten oder nicht. Wir sollen gleich den Woran da hängen. Wir glauben, merkt nicht shit, was immer beten, Gott hat eine Weise im Plan, da wird nicht, da braucht gleich, was beten. Und für mich ist das immer so gewesen, wenn ich nicht den Woran wollte, hängen somit, dann denke ich, ja, meine Eltern sind hier Frieden mal, wenn wir würden sein, nicht dort down, aber würden wir gleich sein, woran, dann würde ich nachher mal down. Nicht, wenn wir würden sein, hey, nicht dann abklottern, kannst rauffallen, dann würde ich bloß noch mal down. Aber wollten, woran, das ist, was so wichtig ist für uns. Woran beten wir? Und das ist mein Gedanke, ich brauche euch alle glauben. Ich glaube, das Port von der Wort hat das so hängen. Ich glaube, Gott wird tun, was immer in seinem Plan bin ist. Aber ich glaube, dass Gott so Dinge uns bloß geben wird, wenn wir für die Frauen tun. Das ist ein guter Führer. In Matthäus 7, Vers 11 lesen wir dort, wenn je ist Dame Führer, sagt er dort, wenn je jene Kinder götter Geschenke geben, wie viel mehr wird dem Führer im Himmel götter Geschenke geben. Ich glaube, das sind Dinge, wo, wenn wir für die beten, dann, und Gott die antworten, und wie Gott die ihr geben für dort, dann wird er die antworten. Wenn wir zum Volk für so beten, dann kann Gott die ihr geben für dort. Und der andere Ursache, woran wir nochmal nicht beten, dann ist, wenn jeder Mensch in dieser Stufe hat für was gebet, wird dann nicht erst so geworden.
Wir haben allemal für einen kranken Menschen gebetet, wo Leute ist gestorben. Oder wir haben allemal für someone gebetet, und das ist nicht passiert. Und dat is wat voor het. En ik weet niet zijn dat ik alle antwoorden heb. Ik had het niet. En ik weet niet waarom dat is. Vielleicht is dat, wenn wir in een gefallene Welt zijn. Vielleicht is dat, wenn für wat wir beten, dann wir nicht in Gott sein Plan. Oder vielleicht haben wir für die falschen Dinge gebeten. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht alle Antworten. Vielleicht können Pastor Jacob und John nicht alle sein. Ich weiß das noch nicht. Aber ein Ding, was ich weiß, ist, dass wir haben einen heiligen Gott, was ganz perfekt ist. Und ein Tag, wenn wir im Himmel sind, wo wir jeder Ding verstehen, was uns in dieser Welt passiert ist. Das ist noch mal vielleicht schwer zu verstehen, aber ein Tag wird Gott uns alle Antworten geben. Wir können die Bibel auf, Matthäus 6, Vers 5 13, wo wir von hier lesen. Jesus sagt ja, wenn ihr beten, soll ihr nicht so tun als der Heuchler, die hier in der Schulen und auf der großen Stuhlen und beten, so dass die Menschen nicht sein sollen. Ich sage ihnen in Wahrheit, die haben der Lohn weg. Aber wenn die beten ist, dann gehen die in die Stube und merken dir zu und beten dem Führer in ihr Heim. Und dem Führer, der du siehst, was in ihr Heim verjährt, wird die dafür lohnen. Und wenn ihr beten, redet nicht so viel, lad ihr wie es die Völker tun. Die meinen, sie wollen gehört, weil sie viel Wert brauchen. Je zal nicht so sein, als du, weil sie Führer, weet wat je brauchen, euer je du anbeten. Deswegen soll je so beten. Ons Vater im Himmel, dein Name soll heilig gehalten werden. Laat dein Reich kommen. Laat dein Willen op ihr groot soll je doen, waarom is in Himmel. Ja, von uns das Brot, das wir von dir brauchen, vergib uns unsere Schuld, so als wir dir vergeben, dass sie gegen uns verschuldet haben. Bring uns nicht in Versiegung, aber bewahre uns von dem Bösen. Willst die hier zurück in der Kraft, in der Herrlichkeit, für immer und immer. Amen. Das ist so ein kraftvoller Gebet, so ein starker Gebet. Wenn du an denken, dass Gott wird Mensch, Gott wird Jesus, und Jesus fehlt noch einmal an Gebet. Jesus verteilt mit seinem Vater im Himmel. Und wenn Jesus dort an Gebet fehlt, wie viel mehr fehlt uns dort an Gebet? Das sind vier Dinge, die ich will in diesem Gebet reinnehmen. Der erste ist, wie man mit Klarheit beten. In Vers 9 sagt er, uns Vater im Himmel. Die Namen soll heilig werden. Uns Vater im Himmel. Wenn wir beten, dann wir vertrauen zu dem Gott, der Himmel und Erde gemerkt hat. Das ist ein ewiger Gott. In seine Hängen ist alle Kraft. Aber das ist ganz Vater. Jesus sagt ja so klar, wir sollen sein uns Vater im Himmel. Nicht den Vater, sondern uns Vater. Und du hast so eine Kraft hängen, wenn wir wollen, zu wem wir vertrauen. Dann erkläre ich dem wieder, also die Geschichte, was da wird. Das vertraut von, wo wir es Wesen können für ein Leben. Dann. Wenn wir uns Vater im Himmel nicht kann, dann das kriegst du, wenn wir nicht im Vater würden haben. Und du hast so eine Kraft hängen, den Vater im Himmel anbeten. Und ein Ding, was jemand alle so klar verstehen, ist, dass den Vater im Himmel ist nicht den weltlichen Vater. Wenn du zu Gott vertrauen lässt, das ist den Vater im Himmel, das ist was ganz anderes als den weltlichen Vater. Und some von uns hier, wir haben so viele Vater gehabt. Ich kann selbst sein, ich sehe bloß grasslich, glücklich was mit den der, was ich habe. Wir haben so ein Beispiel von Gott seine Leben. Aber mit euch haben wir Fehler, wegen er ist ein Mensch. Wir haben alle Fehler, wegen wir sind alle Menschen. Aber das ja für so Menschen hier, die haben vielleicht einen so dummer Vater gehabt. Vielleicht wird ihnen ein super, vielleicht hat ihnen der verloren. Vielleicht hat ihnen never Love bewiesen. Und für so eine Menschen ist es so schwer, zu Gott kommen und haben sie zum Vater an sein. In der Hand der falsche Idee vom Wort Vater ist. Wirklich, Gott ist der wirkliche Vater. Also weltliche Vater sollen bloß ein Beispiel sein von Gott. Und wenn ihr nicht an den Denken kommt, von der, wenn ihr einen dummen Vater habt, denkt ihr bloß an das. Der Vater im Himmel ist nicht ein weltlicher Vater. Das ist was ganz anderes. Ein himmlischer Vater, er läuft und er will gute Dinge für ihn. Der nächste Punkt, was ich will sagen von diesen Versen, das ist, wir sollen erwarten beten. Vers 10 sagt, laut den Reich kommen, laut den Willen, ob ihr Grüße tun wollen, aus dem Himmel. Wenn wir beten, dann, wir wollten, dass wir beten, den starker Gott, dass sein Willen soll ihr tun wollen. Nicht bloß irgendwas, was wir wollen, nee, wenn wir beten, dann du hast eine Krafthänger, wir wollten, wir vertrauen mit einem kraftvoller Gott. Das, was immer heute will, das wird passieren. Und wir sollen beten mit so einer Idee, dass wir vertrauen nicht den kleinen Gott, wir vertrauen den Vater im Himmel. In Hebräer
Feuerfisch saß hier, sag ich dort. Deswegen, weil wir voll vertrauen, genug tun gehen, dass wir Mitleid kriegen und genug fängt zu der rechten Zeit, wenn uns der Haupt nötig fehlen wird. Wir können Beruf in genug tun gehen. Gott ist auf seinen Thron und er ist heilig, aber wir sind seine Kinder. Und wir können Beruf nach uns führen gehen und mit ihm vertrauen, mit ihm eine Gemeinschaft haben, mit ihm wie Hund, mit der Hund holen, mit ihm uns Leben durchgehen. Wir machen euch blöd sein mit Gott. Er ist den Führer und er will, dass wir uns mit ihm vertrauen. Er will die wieder hier. Und wir können erwarten, beten, dass die Dinge, die wollen wirklich so werden. In Matthäus 18, Vers 3 vertelt ich von dem Glauben haben von einem Kind. Mit so einem Glauben soll wir mit uns Führer reden. Wenn du ein Kind am Tag hast und die sagen, Hübs, sag ich catchen. Da wird euer Hübs und das wird die Reutbesten catchen. Die vertrauen die mit einem ganzen Hort. Und so ein Glauben, dass dort sag ich euch, dass wir so haben, wenn wir mit uns Führer reden. Und da kostet noch mal so ein Glauben zu haben. Aber wenn wir so ein Glauben haben, Gott kann Bäume machen, Gott kann Lebens verändern. Kriegst du es in meinem Leben hier auch drei verändert hat. Und das nächste, was ich will sein, ist, wir sollen aufhängig werden. Das fällt auf. Ja, wenn es dort braucht, dass wir von der brauchen dann. Wir sind verlangt und dort. Wir wollten, das sind Dinge, die wir brauchen dann. Und bloß Gott kann uns geben. Wenn wir werden, dann wir können Gott für alle solche Dinge fragen. Wir können ihm sagen, was immer in uns Hort ist. Und Gott wird uns vielleicht nicht immer alle Dinge geben, was wir wollen. Aber jeder Mensch hier wird eine schwere Zeit durchgehen. Wir wollen, dass Gott wird ihnen die Dinge geben, was ihnen fehlen. So Dinge, was wir wollen, was wir fehlen, das sind andere Dinge. Aber Gott wird ihnen jeder Ding geben, was ihnen ever hat gefehlt. Die Dinge, die fängen wir alle in Gott. Wir sollen aufhängig sein an Gott. Und das ist, woran wir beten. Wenn wir, ich will Ihnen vertrauen, wenn so viel mehr ist, bloß einmal ein Gebet, dann nicht. Aber wirklich mit Gott gehen, jeder Tag, und am anbeten, dann Jesus mit dem Futter, was die alles hilft, was die kann fehlen. Und das ist wirklich, was schmeckt. Das nächste, das ist demütig, so wie wir beten. Das ist ein Versträtchen. Bring uns nicht in die Versiegung, nein, jetzt wieder. Aber wir wollen, dass wir sind euch so stark selbst. Wir gleich vielleicht glauben, dass hey, ich finde die Chamon, ich schaffe ich sehe stark, ich bin Gymnasium vor uns von diesen Guys hier, ich sehe ein großer Guy. Aber wenn wir demütig werden, dann wollen wir das. Ich allein sie nicht stark genug. Ich allein sie nicht alles, was ich mir glauben. Uns fehlt das an Gott. Uns fehlt das wirklich an Gott. Das sind die vier Dinge, die ich hier reden. Wir sollen mit Klarheit werden, wir sollen verlangend werden, aufhängig und demütig. Und some of you sagen hier vielleicht und sagen, okay, das hier ist alles schön. Aber würde ich beten? Was von wir soll ich brauchen? Wenn ich beten, wenn ich jeden Tag beten, was von wir soll ich brauchen? Und ich will hoffentlich sein, dass dort braucht nicht. Was von wir brauchen, denn wenn Gott kann die verstehen, mit Reich und wir. Gott ist nicht aufhängig von der Vira, was die brauchen. Die brauchen sich kriegen, in rechter Orden beten, in verdient beten, und dann verdient beten. Wo ich mal am Danken verdient, dann kann ich verdient beten. Nein, Gott ist viel gratis als dort. Die kann die verstehen. So von der ganz beste Gebete, was ich ever in meinem Leben habe gehört, sagen wir ein Wort lang gewesen, wo ich eine schwere Zeit durchging, ich voll abknäuert und ich sage, das ist Gott. Und nur kann es nicht mal sein, aber heute was mir fehlt. Heute in dem Moment, krieg was ich muss, oder was ich muss fallen. Und der Heilige Geist, das spricht dann für mich. Das ist einer der besten Momente in meinem Leben. Ich so, ich habe Knäuel gefallen und ich sage, Gott. Und ich kann nicht motivieren, Gott Dankeschön sein, für was passiert wird. Aber heute was ich meine mit dort. Und ihr braucht nicht die rechte Vira haben. Ihr braucht euch so Schmack beten, dass Gott ihn verstehen kann. Ein Wort, als ganz unique, wenn Gott sieht ihn hört. Und Gott wird kriegen, was ihr meint. Und das weet wir wegen Römer Kapitel 8, wenn ihr wel handreden. Römer Kapitel 8, Vers 26 bis 27. Sag ich, in Grund so haupte Jesus uns in unserer Schwachheit. Weil wir weten nicht einmal, wo wir es reich beten sollen. Aber der Jesus betet für uns mit seiner Gefallen, dass wir nicht wieder dafür haben. Und heute unser Horten und siegt, wollt was der Jesus in sein hat. Weil der Jesus betet für die Heilige. Du nur so ist Gott, dort gefällt. Der Heilige Jesus, der betet für dich, wenn du nicht die rechte wieder hast. Vielleicht sage ich Ihnen, ihr geht durch eine so schwere Zeit durch. Vielleicht geht ihr durch eine so feine Zeit durch. Da brauche ich euch, wenn
wenn du beten lässt, du kannst mit ein Wort, kann Gott dich hören. Und mit dort wird er kriegen, was in den Hort ist, wenn der Heilige Jesus, der redet für dich. Der weiß, was du denken lässt. Du hast so eine Kraft in dir Bett. Und wir von uns hier, wir sind so drauf, uns Verstand, der dreht immer. Du hast immer so was wir zu tun haben. Du hast immer noch ein Mensch, was er tun, oder noch ein Ding, was er tun, oder noch eine Stufe rennt mehr, oder so was. Wir sind ganz drauf, ganz angeholt. Und wenn wir beten, dann dort kann den Platz sein, wo dein Verstand mal still wird. Da kann den Platz sein, wo du mal einmal kannst, ganz still sein. Und du kannst denken, was will Gott zu mir sein? Diese Botschaft habe ich gewählt von beten, wegen ein Prediger sehr zu mir. Wenn du eine Botschaft bringst, was die nicht merkt, was die nicht, halten, das dann wiederkommen in den Glauben, und dort 20 Stunden, oder was immer du nennst, dann reut merken, was soll der Mensch, was da sagen, dann in 20 Minuten, was soll der heute am Tischen? Und ich glaube, das ist ein Part, wo Gott in Herr Jesus kann durch den Bruder reden, das lesen wir in der Bibel, so dann kann durch irgendwem reden, aber ich will diese Botschaft bringen, und ich dachte, was ist der Area in meinem Leben, wo mir steht fehlen wird. Und dafür kriege ich Gebet. Aber der letzte 6 Monate, ich habe so geübt, verschiedene Wege von Beten. Und ich sage nicht, dass jeder ein von diesen machen, jeder Tag dann wiederkommen in den Glauben, aber ich will ihm wirklich Mut sprechen. Der prüft diese Dinge in ihr Leben, und die werden sein, weil ihr von dass Gott in der Hand haben, und dass sie mit dem Taub gehen. Wir sind euch so groß, dass wir glauben, uns fehlt es nochmal, und uns vor, dass sie in der Hand haben, und mit dem Taub gehen. Das erste Ding, was ich geübt habe, die letzten Monaten, das ist meine Gebete abschreiben. Das ist wirklich am Blatten im Bleistift meine Gebete abschreiben, Wort für Wort, ans vor den Himmel. Und das klingt jetzt auch, wir haben in der Himmel in der Bibel ein Beispiel von das, in Psalm sind 150 Kapitel, wo alle Gebete sind. Da sind Gebete für wenn du traurig bist, für wenn du schaftig bist, für wenn du dull bist. Für jeder Ding, was du durch ist, du hast einen Psalm für das. Und das gleich Psalm, das ist einfach meine Lieblingsbücher in der Bibel. Aber selbst das dann, selbst in den Gebete abschreiben, das ist ein Brief geschrieben zu Jungen Fuhrer. Und Jungen Fuhrer noch niemals hier sein, aber je bang jeden Namen. Und je kann einen Brief schreiben. Und ich freue mich, dann am einen Tag kennenlernen, aber noch ich Gott niemals hier sein, aber ich kann einen Brief schreiben, und ich weiß, dass er hier tut. Prüft das mal. Ich lege jetzt auch, wenn man merkt, die durchschlagen, dann merkt ihr, wie viel langsamer beten. Wenn jeder von uns denkt, 20 Mal Busi ist, was wir schreiben können, und wenn ihr so eine Handschrift habt, so sagt, wo den ersten Tag, wo in Gott, was ich geschrieben habe, den zweiten Tag, wo bloß Gott, was ich geschrieben habe, dann wird ihr, das kostet noch mal was, dort abschreiben. Aber nehmt ihr einen Titel, kauft ihr ein Buch, was ihr bloß für jene Gebete brauchen, und schreibt euch jene Gebete an. Und ihr wollen sagen, dass die sind langsam, ja, dass ihr einen Verstand durchlässt, und ihr kann denken und mit Gott vertrauen. Aber auch noch ein Ding ist, dass Monate lang, da kann ich trägen, dass ihr Gebete, was ihr mal heute abgeschrieben, ihr kann sagen, was Gott für was Gott ihnen eine Antwort gibt. Das ist so ein kraftvoller Weg zum Beten. Und ich tue das lange nicht jeder Tag. Ich wünsche euch mal, aber prüft das wirklich. Das ist so eine Kraft hängen. Ich kann von dir aus Marius dann direkt schreiben. Dann sage ich, Gott, das passiert endlich. Ich kann endlich mal predigen. Und du kannst mit dem Fuhrer dort sein. Du kannst, ich werde dich hier. Der nächste Weg von Beten, was ich kann prüfen anzuwenden, das ist ab Knäues Beten. Und hier will ich so klar merken, dass Gott kann die nicht bloß hören, wenn du deine Hände taub bleiben lässt und du abknäust lässt und den Haupt nehmen und dann alle Rechte wieder sagst. Das ist nicht so. Ich bin vorhin, da ich so aufhören beten, oder bloß bin denken, ich soll wem, dann kostet ich meinen Kopf, Gott sieh mit dem Mensch. Gott kann die irgendwo hören. Aber wenn du abknäust beten lässt, da wäre ein großer Unterschied, wenn existiert sie, was ich sage, ist, Gott, du bist gerade als Herr. Mir fehlt das an die. Und das ist, wenn ich meine Krone nehme und ich satt darauf, wie Gott sie fällt. Und dann ist mein Haar wieg, dann ist der Reut dann umgeändert worden von Gott. Und das ist durch die Menschengeschichte immer so gewesen, dass wenn noch ein König wird, es ist ein Ägypten oder Japan oder was immer, wenn noch ein König wird, du wirst mit dem König vertrauen. Und du wirst ihn nicht durchknallen. Da wird nicht gesagt, dass du kein Doubt mehr, wenn du musst die vor den König durchknallen. Weil wenn du nicht durchknallen willst, dann sagst du, hey, ich sehe Krieg so wichtig ist du. Aber wenn du die vor den König durchknallen willst, dann meint, hey, ich sehe die tun, du mit mir, was du weißt. Und das wird das, wenn wir abknallen beten dann. In Markus, Kapitel 14, Vers 35,
lesen wir, das war Jesus in den Garten von Gethsemane erst. Und sage ich, dann jön hij in Bett wieder und hij schmeut sich ab ihr in Bett. Das war dort mählich für, dann sollte das Stunde nicht treffen. Jesus selbst, jön keine so schwere Zeit durch. Und was hij schmeut sich ab ihr ab. Andere Versionen sagen, der schmeut sich ab der Knien. Der schmeut sich an, und der sagt Gott, wann auch mählich ist. Und das haben wir mir probiert anzuwenden. Ich kann es mal jetzt, kriegt bitte an der Bank einen Platz, wo Erfahrungs wird, dann gehe ich da an, dann knemme ich da und ich gebe Gott den Tag. Das ist, wenn Gott kriegt vor mir wird sein und ich kann ihm bloß danken für wer er ist hier was. Da merkt mich demütig, da merkt mich weniger von mir selbst denken und da ist so eine Kraft hängen. Da merkt ich ihn hart wiegen. Und wenn die beten dann, da merkt ihn hart wirklich wiegen. Irgendein von den anderen Jugendlehrern hier, wir haben für die letzten paar Monate vor ein von uns predigen, dann wo wir in der Stufe angehen, dann dürfen wir ab Knäues für einen oder den anderen beten. Dann beten wir nicht predigen, für wir predigen. Und du hast so eine Kraft hängen. Wenn ihr ab Knäues sind, dann denkst du nicht so viel von dir selbst. Und das ist mein nächster Punkt. Ich will reden für andere Menschen beten. Das haben wir, was so unmöglich ist für uns. Wir wollen euch für andere Menschen beten, wenn das unmöglich ist. Ich kann euch die Rechte wird. Was wenn ich dem frage, kann ich für die beten? Und dann sage ich, nee. Es ist nicht mal ever passiert, dass irgendwie auf nee sagt, das passiert euch so. Jeder Mensch, jeder Samwort in der Leben, und jeder Mensch will das für dich beten. Und das haben wir ich habe Professor anzuwenden über die letzten paar Monate, wenn das schwor, haben wir im Frauen, kann ich für die beten. Aber was wird passieren, wenn wir es noch nicht anfangen, für andere Menschen zu beten? Wenn wir anfangen, unter uns wirklich zu beten, für den anderen, nicht bloß sein, ich war für die beten, aber sein, nee, kann ich nicht gut in diesem Moment für die beten, meine Hand auf den Schultern ableihen und für die beten. Was wird in uns Volk passieren, wenn wir dort anfangen zu tun? Kann ich das verstehen? Jakobus 4, Vers 16 verteilt von das. Dat sagt, bekannt jullie zijn einen ten anderen en bet für den einen den anderen. Dat je kan geheult worden. Dat je beer van een gerechten kan veel uitreichen. Van dat op ihren saß. Du hast so eine große Kraft in je beer. Ein paar Jahre drei, wenn wir hier Covid hatten, dann denken wir, wir können für mehrere Werke uns hier nicht treffen. Und an einen Sonntag dann verteilt Pastor Jacob, dass nu können wir uns weiter anfangen zu treffen. Aber der Gouverneur hat bloß ein denkt gesagt, das muss ich dann, wenn ich ihn treffen. Bet für uns. Und ich weiß noch, wie ich dann einer Lehrer kriege, wenn ich das hier, wenn ich dachte, diese Menschen von Gouverneur, die glauben vielleicht nicht mehr an Gott. Das sind vielleicht nicht mehr Christen. Aber die sollen die Kraft hängen an Volk, das taub beten wird. Die sagen, ich kann ihn treffen, solange sie von uns beten dann. Und das ist so eine Kraft hängen. Denke ich mir wirklich fair, was wird passieren, wenn wir anfangen, für andere Menschen zu beten. Min der am uns zu ist, vor wir schlupen jung, können kein Schlupen gehen, vor wir uns alle taub treffen, dann würde er für uns beten. Und dann da halt nicht viel von dort, aber nur Luther sich eingeworden, was von der großen Kraft da wirklich es hängen ist, und wird unsere Familie wirklich hat wiedergebracht, der wir taub beten dann. Und ich will jünd vor der Schmötter sprechen hier bin. Der bet für jene Kinder, bet für die Ablüres, bet für die Schlupen gehen. Wenn du hast so eine Kraft hängen, jene Kinder, die wollen nicht sein, dass die in ihren Hort haben, was Gott leben wird, wenn je für jene Kinder beten dann. Das ist vielleicht nicht was leichter, neu anzufangen, wenn die sind vielleicht halt groß, aber das war alles am Ende. Matthäus 18, Vers 20 verteilt, wo 2 oder mehr in meinem Namen sind, da sehe ich Gott. Da sage ich Gott, wo 2 oder mehr ihn treffen in Gott sein Namen, da wird er auch sein. So, ich bete wirklich, dass die wenigstens ein von diesen Dingen proben, entweder jene besser abzuschreiben oder ab Knäues zu beten oder für andere Menschen beten. Wann diese Dinge in ihrem Leben an. Und die wollen sein, wo ihr kein Anfang mit Gott zu gehen, jene Gemeinschaft mit ihm, wo so viel nur sind. Und ich will nicht hier eine Geschichte vertellen. Das will mir mal eine so schwere Geschichte vertellen, aber ein paar Monate da wir denken, wir früh auf eine Reise. Und wir würden uns zuwissen in einer Stadt, und wir gingen Raum, das ging alles schön. Und ich konnte wechseln mit der Farbe, ich legte nicht wechseln mit der Farbe, das wird mir auch gleich. Und dann sah ich, da wird eine kleine Mädel am Vorstell, da ich will gehen, den Wechsel geben, deswegen mir ist es auch gleich. Mein Hort wird lang nicht in rechter Platz. So, dann ging ich da hin, und dann sah ich, da wird eine kleine Mädel, vielleicht 8 oder 9 Jahre alt, die wird ganz verkrippelt. Die können nicht nur reich schaftig kriegen, die Probe mir schaftig und die Kinder können nicht.
En mijn hart breken 1000 bit dat twee voor jou. Ik kan het niet geloven dat de mensen me zo lijden. Ik dacht, voor diesem jaar wordt niemand een normale leven hebben. Er wordt zich vielleicht niemand befrieden. Er wordt never met haar vriend ran kunnen. Der hat vielleicht Weide, was nicht ein von uns verstehen kann. Der hat das Sorge vor. Und in dem Moment, mein Hart wird bis Kunst weh. Ich gebe den Geld und ich sehe, der Gott läuft die. Und dann gehe ich weg. Ondanks wat zijn. Ik hoor den gedanken, ik zal voor jou beden. Maar ik doe dat ook. Ik ging bloß weg. En meestal jeder dag schuld je was. Vandaar dat ik niet voor jou meer beden deed. Wenn du hast so eine Kraft in je bed, vielleicht für Gott, die heult hat, vielleicht auch nicht. Vielleicht für Gott, für eine Sekunde hat merkt, schmackvoll. Aber vielleicht für eine Sekunde, sie kann geläuft gefühlt. Oder vielleicht für der Mama, für einen Tag an Kraft gehabt, dann wieder mit diesem Kind wiederkommen. Und ich tue das nicht. Ich ging da weg. Und ich leute mir ganz Tag, ich will niemals in meinem Leben sein. Und je weet ik wel schuld mir das, dat ich kann nicht mit euch beten. Und ich tue das auch bloß, wenn ich dachte, das ist eine kleine Mexikaner, ich verstehe, ich habe Spanisch zu beten, ich wollte nicht dann. Mir ist jeder Tag schuld gewesen von dann an. Und ich will ihm bloß mit euch sprechen, lasst ihn dort nichts dort passieren. Wenn ihr einen Gedanken kriegen, ich soll für diesen Menschen beten, das ist nicht bloß ein Gedanke, das ist ein Heiler Jesus. Der raubt ihn, der ihn reden, der sagt wirklich, bet für den Menschen. Lasst ihn dort nicht so schuld sein. Bet für den Menschen in ihrem Leben. Bet für ihren Mann, bet für ihre Frau, bet für ihre Freunde, bet für ihre Kinder. Du hast so eine Kraft hier und nicht in Lohn, das schuld sein. So, ich will noch mit uns beten, bevor wir gehen. Uns Vater im Himmel, du bist groß und du bist hier. Gott, ich danke dir, dass du immer auf bist, dass wir können mit dir vertrauen. Dass du weißt hier, was wir zu sein haben. Du weißt gute Dinge für uns. Und Gott, ich bete bloß, dass dein Willen soll ihr tun wollen in uns Leben. Ich bete für jeder Mensch hier, dass die etwas anmachen, ten nur an die wissen, ten Zeit in dein Wort ben sein, ten mit die Zeit spenden und mit die beten. Ich bete sehen über jeder Mensch hier. Ich bete die etwas beschützen. Ich bete die nur an die wissen. Und ich danke dir, dass wir uns hier können treffen, das Brüder und Schwestern, in die anbeten, Gott. Die bete in den Heiligen, euer Namen, Jesus. Amen.